So, wunderbar, dass ihr alle wieder gesund in der Schule zurück sind nach dieser langen Pause, die wir gehabt haben. Ich muss ganz kurz nachschauen. Wisst ihr, wir sind im Lehrplan ganz ein bisschen hinten drin, aber ist überhaupt kein Problem. Ihr müsst in den nächsten 2 Wochen 375 Tests und 14 Aufsätze nachholen. Freundinnen und Freunde, herzlich willkommen zum ersten Video aus der Quarantäne. Ich weiss, in der Quarantäne ist es manchmal ein bisschen, als würde man ein GC-Match schauen. Man ist allein. Drei Spiele, null Punkte, muss man von einer Krise sprechen. In der Quarantäne ist es auch manchmal ein bisschen, als würde man ein Video von Mark Galaxy schauen. Es ist hure langweilig. My name is Mark Galaxy. I'm your host of tonight. Ganz ehrlich, Leute, es ist wirklich scheiße. Ich kann meine wöchentliche Pediküre nicht machen, das Gruppenwasser drinnen fällt aus. Und ich kann am Montag oben nicht mehr in den Schachclub gehen. Jo, das Gute am Ganzen ist, der Can könnte immerhin noch ein Fantreffen machen. Es wird eh niemand kommen. Aber die Frage in der Quarantäne ist jetzt natürlich, was können wir machen? Ich meine, früher wären wir hier in die Werkstatt gegangen und hat den Hammer und so genommen und dann irgendwie am Töffel rumgeschraubt. Aber für das sind wir alle zu cool. Man könnte ja lesen. Oder auch einfach absolut nicht. Und am Ende vom Tag, Leute, bleibt in der Quarantäne nur noch etwas übrig, was man machen kann. Und zwar TikToks über ein Coronavirus schauen. An dieser Stelle noch die klassische Frage an Maelo. Bist du bereit? Der Typ, ey! Das ist schon wirklich eine super Sache, dass der jetzt das in dem Video gesehen hat. It's Corona time. Hey, it's Corona time right now. It's Corona time. Ah, Leute, ich sehe das erste TikTok und da instant kein Bock mehr auf den Scheiß. Aber man muss sagen, es ist wirklich wichtig, dass man die Türfallen nicht mit der Hand aufmacht. Darum mit dem Maul ist sicher eine gute Alternative. During this whole virus thing, we need to start practicing opening doors without our hands. The easiest way to do this is to start using other parts of our body. Und das ist dann auch der Moment, wo man muss sagen, dass der Lifehack bei Mark Galaxy aufgrund von einer gewissen Länge nicht wird funktionieren. Grüß gehen raus an Mark Galaxy. Let's go! Alrighty, class, and how do I turn up the volume on this computer? Press Alt F4. That'll turn it up for you. Okay. Alt F4. So nicht! So nicht, mein Junge, Digga. Habt ihr den Kompi gesehen, den er hatte? Er hat einen Mac gehabt. Kann man auf einem Mac Alt F4 drücken? Ich denke nicht. You are fake news. Okay, das ist true. Sind wir ehrlich, vor 4 Wochen haben wir doch alle noch Witze über den Virus gemacht und ich bin auch der Meinung, dass Europa einfach grundsätzlich verschissen hat. Oder wir alle vielleicht ein bisschen verschissen haben, weil ich glaube, mittlerweile hat es in Europa mehr Tote am Coronavirus als in China. Glaube ich. Wir haben es einfach alle hart unterschätzt gehabt und da hilft eigentlich nur etwas dagegen, und zwar eine Sonnenbrille anziehen, weil wenn man so eine Sonnenbrille anhat, bekommt man den Coronavirus nicht. These are two coronavirus online school hacks that you need to know. Number one, if your teacher calls on you and you don't know the answer, all you have to do is open and close your mouth for a very long time. This will make your teacher think that you're giving a very long and detailed answer, but your mic is just muted. Number two, if you don't feel like attending online class one day, pull out your phone and take some pictures of yourself. Then send one of those pictures to a computer and print it out. Now you're gonna need some tape. Tape the picture of yourself up on the wall. Then set your computer up in front of the picture so it looks like you're attending class. Now you're free to do whatever you want. You're a bad thing. I know I fucked up. I'm just a loser. Shouldn't be with ya. Guess I'm a quitter while you're out there drinking. I'm just a thinking. Wer will baden? So unbequem. Das mit dem Singen in Italien ist auf jeden Fall eine geile Idee. Ich habe gehört, dass der Flavio Stucki in der Schweiz das Gleiche probiert hat. Es hat ja im Moment das Haus nicht mehr verloren und darum habe ich mir so gedacht, hey, komm, sing doch aus dem Fenster, wenn dich jemand hört, machst du mir vielleicht eine Freude. Also. It's not time to make a change. Ich glaube einfach, dass es beim Stucki nicht am Gesang gelegen hat, sondern eher an der Frisur. Ich will ja jetzt nicht sagen, aber ein Fokuhila. Hey. Hey. Ja, es ist natürlich scheiße, wenn du links den Computer offen hast, wo du in der Online-Schule bist, und rechts nebendran noch mit den Boys am Gamen bist und dann mal so richtig fett einen gehst abseilen. Auf jeden Fall, wenn du das von der ganzen Klasse gesagt hast, dann wirst du die Girls getten. 100%. Okay, so with the coronavirus going around and everything, I'm happy I collected hand sanitizers in middle school because now, oh, it's heavy. I think I've got enough to keep me covered. Because, bitch, when I'm dying, I want to know that I smell on fleek. Bro. Die ist reich. Anstatt dass die in Aktien investiert hat vor 10 Jahren, hat sie einfach vor 10 Jahren in Desinfektionsmittel investiert und jetzt ist sie einfach komplett reich. Oh baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs on my body. Okay, der Schluss ist absolut cringe gewesen, was sie gesungen haben, aber an der Stelle muss man auch einfach mal sagen, dass es wichtig ist, auch in der Zeit von Corona, dass man noch rausgeht und die TikTok-Dances macht, natürlich geschützt mit Schutzmasken und Händchen, aber die TikTok-Dances in der Öffentlichkeit, die müssen gemacht werden, weil das ist eine Bereicherung für die Gesellschaft, das ist eine Bereicherung für die Unterhaltungsbranche. Hey everyone and welcome back to The Joy of Painting. I'm Bob Ross. Bob Ross, auch eine absolute Legende. Despite the global panic and the lack of toilet paper in the world, I hope you're still able to come and paint with me today. Let's take a look at our colors. Pandemic purple, COVID crimson, toilet paper teal, yellow fever. Toilet paper teal und yellow fever. Let's go. Light black and dark white. Dark white finde ich auch eine nice Farbe. What do you say we spread this pandemic purple all across the sky? Just like that. There. Now let's add some color to our sky with some COVID crimson. Now with our liquid white, we're gonna mix some of the colors together. It's just like they're shaking hands. Keine Ahnung. Ohne Scheiß, der Dude, der Bob Ross nachmacht auf TikTok, ist einfach eine absolute Legende. Weil der macht den Bob Ross einfach so gut nach mit so den Wörtern, so den Happy Little Trees, bla bla bla. Ich wollte sagen, dass es nice ist. Versteht ihr? Und an dieser Stelle was das auch komplett von der wöchentlichen Dosis von TikTok. Ich muss ganz ehrlich sagen, diese Woche ist es nicht so cringe gewesen. Von dem her positiv. Aber Leute, wirklich, bleibt daheim, wascht eure Hände, geht jetzt mal mit den Kollegen nicht raus, auch wenn das Wetter draußen mega verlockend ist. Ich weiss, es ist mega schönes Wetter. Wow. Leute, übrigens, meine Kleidermarke die Different, das, was ich am meisten in den Videos anhabe, kommt raus am 6. April. Es kommt noch ein Video dazu, einfach, dass ihr es mal wisst. 6. April kommt sie raus, die Different. Genau. Dann war es aber wirklich gesehen mit dem Video. Wir sehen uns am nächsten Sonntag. Peace und Blümli.